Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre an der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Verwähne zum Heiligen Antonius von Padua, um Wiedergewinnung der menschlichen Werte in unserer Gesellschaft und des verlorenen Glaubens in der katholischen Kirche unseres Landes. Heiliger Antonius, glorreicher Heiliger Antonius, bevorzugter Gottesfreund und mildreicher Helfer in jeder Not. Wir nehmen in unseren großen und schweren Anliegen, kann man die Anliegen nennen oder daran denken, unsere Zuflucht zu dir. Bitte mit der seligsten Jungfrau und dem Heiligen Vater Franziskus für uns, damit wir starkmütig und mit Gottes Gnade den Weg gehen, den er zu unserem ewigen Heile bestimmt hat. Erster Tag, großer Diener Gottes, heiliger Antonius, unter dem Schutz Mariens geboren, hast du ihr schon mit fünf Jahren dein Lilien-Reines Herz geweiht. Erwirke auch uns eine kindliche Andacht und ein unerschütterliches Vertrauen zu dieser unserer himmlischen Mutter Damit auch wir durch sie alle Nachstellungen der bösen Geister überwinden. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Gott, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Antonius Litanei Herr, erbarme dich Unser. Herr, erbarme dich Unser. Christus, erbarme dich Unser. Christus, erbarme dich Unser. Herr, erbarme dich Unser. Herr, erbarme dich Unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus erhöre uns Christus erhöre uns Gott Vater vom Himmel Erbarme dich unser Gott Sohn Erlöser der Welt Erbarme dich unser Gott Heiliger Geist Erbarme dich unser Heiligste Dreifaltigkeit ein einiger Gott Erbarme dich unser Heilige Maria Bitte für uns Heiliger Antonius von Padua Bitte für uns Heiliger Antonius Du treuer Diener des Allerhöchsten Bitte für uns Heiliger Antonius Du glühender Verehrer der allerseligsten Jungfrau Bitte für uns Heiliger Antonius Du großer Sohn des Heiligen Franziskus Bitte für uns Heiliger Antonius Du Ruhm des Seraphischen Urtans Bitte für uns Heiliger Antonius Du Liebhaber der Armut Bitte für uns Heiliger Antonius Du Lille der Heilige Du Lille der Reinheit Bitte für uns Heiliger Antonius Du Vorbild des Gehorsams Bitte für uns Heiliger Antonius du großer Veräuscher Du Türs Du Stolz 상승 Wie der Klage noch somehow Heiliger Antonius du Trost der Kranken. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Helfer der Notleidenden. Bitte für uns. Heiliger Antonius, voll Sehnsucht nach dem Martyrium. Bitte für uns. Heiliger Antonius, geschmückt mit den Tugenden der Bekenner. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Mann des Gebetes. Bitte für uns. Heiliger Antonius, groß in der Erfüllung des göttlichen Willens. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du treuer Sohn der heiligen Kirche. Bitte für uns. Heiliger Antonius, voll Klugheit und Liebe. Bitte für uns. Heiliger Antonius, voll Demut. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Mann der Nächstenliebe. Bitte für uns. Heiliger Antonius, der du den Stummen die Sprache gegeben hast. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Wiederbringer verlorener Sachen. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du großer Wundertäter. Bitte für uns. Durch die Verdienste des heiligen Antonius. Erbarme dich unser, o Herr. Durch seine innige Liebe zum Allerheiligsten Alltagssakrament. Erbarme dich unser, o Herr. Durch seine Mühen und Arbeiten. Erbarme dich unser, o Herr. Durch sein Verlangen nach der Märtyrer Krone. Erbarme dich unser, o Herr. Durch seine vollkommene Beobachtung der heiligen Ordensgelübde. Erbarme dich unser, o Herr. Dass du uns die Fürbitte und den Schutz des heiligen Antonius gewähren wollest. Erbarme dich unser, o Herr. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns durch die Verdienste des heiligen Antonius tiefe Demut und vollkommene Verzeihung unserer Sünden verleihen wollest. Dass du uns durch den Beistand des heiligen Antonius über die Feinde unseres Heils siegen lassen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du allen, die den heiligen Antonius in ihren Nöten um seine Fürbitte anrufen, helfen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser, o Herr. Bitte für unser heiliger Antonius. Dass wir würdig werden der Verheißung an Christi. Lasset uns beten. Wir bitten dich, o Herr. Lasse uns durch die Verdienste und die Fürbitte des heiligen Antonius, deines glorreichen Bekenners, in allen Anliegen und Nöten Trost und Hilfe zuteil werden. Verleihe uns, dass wir mit deiner Gnade seine heiligen Tugenden erlangen und der eins mit ihm und all deinen Heiligen in der ewigen Herrlichkeit vereinfahrten. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Und zu allen deinen Segen gib. Ja. *** Vielen Dank.